So, das war das Sterntaler Musikfeuerwerk, wobei die Sterne haben wir heute nicht gesehen. Aber wir als Pyrotechniker sind ganz froh darüber, dass alles funktioniert hat, trotz dieser widrigen Witterungsbedingungen. Tut uns leid, dass es heute so verregnet ist. Trotzdem schönen Dank für den Applaus und kommt gut nach Hause. Dankeschön.